Es ist schon lange her, dass hier die letzte Bahn gefahren ist. Sie wurde abgelöst durch die Dampfschifffahrt. Aber auch die Dampfschiffe konnten die Indianer vom Rokus Claim nicht vertreiben. Und so leben sie noch heute hier. In der Wildnis direkt am Ufer des Labussees. Kleine Indianer hoch in den Bäumen. Große Indianer am Lagerfeuer. Alarmanlagen. Und Geschichten, Lagerfeuergeschichten. Und so ist das dann alles geboren, dieser Name. Und wie lange macht ihr das jetzt mal mit den Familien? Wie viele Jahre? 3 ganz konsequent und insgesamt 5. Ah ja. Seit 5 Jahren sind wir Family Hotel und dann waren wir die ersten 3 Jahre beides, Romantik Hotel und Family Hotel. Und nach 3 Jahren haben wir dann gesagt, wir gehen konsequent den Weg mit Familien und sind jetzt 2 ganz alleine. Max, du hast meine Kohle. Dreh um! Muss man länger zeigen.